Kühlschrank ist leer, das Sparschwein auch. Ich habe seit Wochen kein Schnitzel mehr im Bauch. Der letzte Scheck ist weg, ich bin nicht liquid. Auf der Bank krieg ich sowieso keinen Kredit. Gestern enterbt mich auch noch meine Mutter und vor der Tür steht der Exekutor. Mit einem Wort, die Lage ist fatal, da hilft nur eins: Ein Banküberfall. Das Böse ist immer und überall. Das Böse ist immer und überall. Auf meinem Kopf einen Strumpf von Palmers, steh ich vor der Bank und sage: „Überfall mer's“, mit dem Finger im Mantel statt einer Puffen. Ich kann kein Blut sehen, darum muss ich bluffen. Ich schrei: „Hände hoch, das ist ein Überfall. Und seid ihr nicht willig, dann gibt's ein Krawall.“ Eine Oma dreht sich um und sagt: „Junger Mann, stellen Sie sich gefälligst.“ Oh, des bringt gar nix. Oh, mei, dut mir mei Kreiz weh. Oh, dut mir. Oh, der verdammte Ischiasnerv. Oh, mei, oh mei, ich brauch Wintertabletten. Wo werdn se die widder hier do haben? Warum is denn do die Tier offen? Oh, widder vergessen. Ei, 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 do kannst dich auf keinen verlassen, dass er zusperrt. Ei, ei, ei. Ach Gott, Gottes Willen, der Bankräuber! Oh. Hände hoch! Hände hoch, hab ich gesagt. Ja, das sagst du so leicht. Ja, wir sollten das, wir sollten das gehen mit meinem Ischias. Wart. Aha! Weiter geht's nicht. Das Böse ist immer und überall. Guten Morgen. Ah, guten Morgen. Ja, was machst denn du schon so früh auf, ha? Ja, des kannt ich eich aa fragen. Was hockt's denn ihr do in der Früh schon mit em Schlafanzug umeinander? Ja, mir haben nimmer schlafen können, gell, Xaver? Ah, ja, ja, genau. Mir haben nimmer schlafen können. Wegen verdammten Ischiasnerv, der hat so weh getan. Schau her, so kommt man. Tu des Ding weg, des kann losgehen. Ach, Schmarrn, das ist doch bloß a Spielzeugpistol. Das Böse ist immer und überall. Nach einer halben Stund bin ich endlich an der Reih. Mein Finger ist schon steif von der blöden Warterei. Ich sag: „Jetzt oder nie. Her mit dem.“ Also gut. Ihr zwei seid ab sofort pro forma verlobt. Pro forma, hab ich gesagt, Charlie, hast mich verstanden? Miteinander. Ja, servus, Peter. Grüß dich. Herr Traubitschin. Ja, sag einmal, spinnst jetzt du komplett, oder wie? Ich sag doch die ganze Zeit schon Peter zu dir. Franz, überleg dir, was du sagst. A Polizist spinnt net. Ich bin im Dienst und da bin ich der Polizeimeister Troll. Das gilt auch für die. Hast mich verstanden? Ich hab gar net gewusst, dass du im Dienst ein solch ein Depp bist. Wo sind meine Handschuhe? Da, schau her. Danke. Also, wo fangen wir an? Ja, gleich da herin halt. Erst machen wir den Geschirrschrank da und dann noch die Truhe. Gut. Geld sucht ihr? Ja, da werdet ihr keins finden. Wir haben nämlich kein Geld. Ich hab auch schon ein paar Mal eins gesucht und hab nie eins gefunden. Und in der Truhe sind lauter Dreckige Unterhosen. Was ist da drin? Hey, grad. Das is eine vom Opa. Verdreckert is die da. Und zerrissen. Ja, da brauchst du dich nicht wundern, dass der en Ischias hat. Das zieht ja hinten und vorn durch. Sie schaut mich an und fragt: „Was haben Sie?“ Ich sag: „Einen Hunger und einen Durst und keinen Plärrer. Ich bin der böse Kassenentleerer.“ Der Kassier sagt: „Nein, was fällt Ihnen ein?“ „Na gut“, sag ich, „dann zahl ich halt was ein.“ Das Böse ist immer und überall. Ohne mein Charlie halt ich keinen einzigen Tag mehr aus. Oh, ich glaub, oh, jetzt werd's mir schwindlig. Ja, um Gottes Willen, ich glaub, mir haut's um. Du wirst mir doch jetzt nicht wegsterben, grad jetzt. Grad jetzt, wo ich wieder so gute Aussichten hätt, dei Frau zu werden. Also, ein bissel musst schon noch herhalten, gell? Res, ich brauch meine Blutdrucktabletten. Ja, die hab ich jetzt nicht dabei. Da is ein Brei, der beruhigt auch. Da. Das Böse ist immer und überall. Das Böse ist immer und überall. The evil is always and everywhere. Das Böse ist immer und überall. Ja, sag einmal, ist dir dein Hirn eingetrocknet? Halt dich du da raus! Weil ich nämlich grad vorher einen Keilriemen ausgebaut hab. Und ohne den wärst du schlecht fahren können. Was hast du? Ja, du Tretboot! Findus, lass Charlie aus! Sofort wieder ein! Weißt du, wisst ihr was? Mit euch streit ich mich doch gar nicht umeinander. Entweder du sagst dem Schlauscheißer Granaten da, er soll das Ding wieder in Gang bringen, oder ich komm mit der Polizei. Ja, komm mit der Polizei. Halt, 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 halt. Oma! Nicht sogar! Nicht. Da wärst mich du auch nicht umstimmen können, das Recht ist auf meiner Seite. Jetzt nimmer. Findus, reg dich nicht auf, denk an deinen Blutdruck. Ich kann mich aufregen, solang ich will und wie ich will. Da schau her, nimm ein Blutdruck. Ah, geh, hau ab mit deinem Zeug da. Glaubst das? Hey, sei froh, dass die Res sich so um dich kümmert. Findus, schau, ich reg dich nicht auf. Ich bleib ja bei dir und gleich heut Abend koch ich dir Aufbaukost. Dann wärst du schon immer und überall. The evil is always and everywhere.